Einmal im Jahr treffen sich Künstler aus der ganzen Welt für eine einzigartige Show. Art on Ice. Die Elite der Eiskunstläufer und die fünffache Grammy-Gewinnerin Donna Summer. Eine wunderbare Welt voller Musik, Eis und Emotionen. Art on Ice is where the stars come up to shine. Untertitelung des ZDF für funk, 2017